Grüezi miteinander, herzlich willkommen zu einer neuen Episode Spritey Fox. Slutty. Grüezi. Grüezi miteinander! Wir sind da vor der wunderschönen Maze Bank Arena, wo die Los Santos Panics spielen. Hey, hey, no panic, Jungs, das bin ich gewesen, ich habe es unter Kontrolle. So, jetzt würde ich sagen, ich und der Knochen ein bisschen aufmischen. Und der Schulti startet in dieser Zeit ein wahnsinniges Rennen, das er vorbereitet hat. Ja. Fame or Shame Auditions. Oh, die haben immer noch die Auditions. Komm, Knop, melden wir uns an. Ja, Fame or Shame? Fame natürlich. Fame or Shame Harry. Oh, Pardon. Perdono. Scusa. Perdona. Kommt irgendwann mal der Knopf verschiessen. Hey. Die Hure schmieren. Ja, das ist schwierig. Ja, du bist so ein Zappliger. So, ich habe mal geschickt, hä? Das hast du vom Dings gelernt, gell? Vom Call of Duty. Was? Zappelig sein. Dort musst du zappelig sein, sonst wirst du immer getroffen. Ah. Ja, das stimmt. Also, Matrazzo hat Zug verpasst. Ja. Ohne Scheiß. Das ist dein Rennen. Ja, du musst pressieren. Okay. Ist das ein Knödel. Mission? Du kennst es. Ja. Das sagt mir ehrlich gesagt gerade gar nicht, aber. Schon, haben schon wieder ohne mich Zeug ausprobiert. Ja. In deiner schwierigen Phase. Immer ausgeschlossen. Also nehmen wir nicht zu schnell in die Treff. Am gescheitsten, glaube ich, irgendwie der Sanchez. Sanchez. Hugo. Hugo Hernandez Sanchez. Ah, das ist das Rennen. Genau. Also ist es ein Rennen, oder? Ja. Ah, Eine ja, Rennen. Das Ja, mag gut. ich mich erinnern. Ah, das ist noch geil. Dann muss ich ja standesgemäß jetzt den Tabellenstand durchgeben. Oh ja. Jaco 8 Gold, Knot 14 Gold, Chris Maradona 12 Gold. Oh. Zieht wieder davon. Der kommt endlich mal eine goldige wieder. Da ist ein Matratze seine Hütte da unten. Moment, das kann ich doch eigentlich. Habe ich das schon gemacht? Das ist Das ist noch gut, ich fahre da genau in den Stromkasten rein. Oder gar nicht. Das ist ja geil. Oh. So, jetzt bin ich. Ich will eigentlich nur geradeaus fahren. Nein. Ja, es ist schon wieder vorbei für mich. Ganz geil. Kannst du respawnen. Ich bin noch weit hinten. Ah, ihr sind auch noch da. Ah. Die Schuld Oh. ist wenigstens so fair, hä? Der Knot ist auch so fair. Leck, meine Teamkollegen sind so fair. Du? Die mögen mir Ja, eine du bist goldige. Nein, scheiße. Bleib ich schon wieder stehen. Oh, jetzt bin ich kaputt gegangen. Würde ich nicht zu schnell runterfahren davor. Ja, so. Vor allem auf der Checkpoint Ja, der erreicht. Schiss- Und jetzt bin ich am Arsch. Ecke da. Nur ein bisschen über die Kante rollen. Verdammt. Das. Falsche Richtung. Ja, Koller, wo fahrst du ja, an? weiss doch auch nicht. Ich komme dort nicht drüber. Du respawnen. Ja, nichts nichts. Ich bin am Du dummen kommst Ort. oben an. Ah, wirklich? Ja, du musst aufs Dach rauf. dort. Ja, ich sehe, das Rennen ist am besten Weg zum zertifiziert werden. Ui, jetzt. Hast du verwünscht? Ja, ich glaube. Wobei, fairerweise dürften wir das gar nicht werten, hä, weil ihr wäret, glaube ich, schon Ja, längstens im Ziel. Oh, Fuck. Sonst machen wir bei jedem eigenkreierten mindestens eine Übungsrunde. Aha. Ja, mindestens. Und jeder darf nur eins. Das muss ausgeglichen. Nein! Aha, das ist. Ist aber wirklich noch für Fortgeschrittene, hä? Jaco, what are you doing? Manchmal, auch wenn ich vorsichtig fahre, geht alles schief. Genau, der Grind abgeschlagen. Ja, ich hab's auch fast gedacht. Aber mitstudiert das mal. Grind eingezogen. Ja, Gas geben ist nicht alles. Nein, manchmal musst du ganz, ganz vorsichtig sein. Ich finde es immer noch scheiße, dass man nicht unbegrenzt Material zur Verfügung hat in diesem Rennen. Ja, schon. Es ist sehr begrenzt. Ja. Du, was musst Also du? in den Captures so wenig Fahrzeuge und so. Ja, schon. Ich meine, es ist schon noch PS3, aber die mag das sicher handeln, doppelt so viel, ne? Ja. Gut, es ist dann vielleicht auch mehr so online-mäßig und so. Weil jedes Mal bin ich ein bisschen zu knapp mit dem Zeugs. Ja, es ist wirklich ein bisschen zu wenig. Doppelt so viel wäre nicht schlecht. Ja. Hey, jedes Mal fahre ich Du falsch. kannst das Männchen machen, dann kommst du über alles hin. Du bist aber noch verreckt zu Rennen schuld. Wie hast du denn die Uhr Stück da gesetzt? Ich weiß nicht. Ja, du kannst ja die Kamera verändern, wenn du Select drückst im Creator-Modus. Nachher kannst du unten am Zeug durchfahren. Ah, du kannst in Und Gebäude dann rein. gerade Punkte setzen. Ja, voll. Ich habe im FIB-Building ein Deathmatch gemacht. Ah, wirklich? Mit Fahrzeug drin, ja. Das Mit Fahrzeug. ist aber ganz geil da. Ah, fuck, aber es ist recht complicated. Ja, er hat halt den Zug verpasst. Ah, so. Ah, jetzt verstanden. Ja, genau. Du hast ja wirklich eine gute IV. Ich verwünsche den Zug noch. Du gehst sogar noch auf Charaktere ein vom Spielen, unglaublich. Gell? Mhm. Oh. Ah! Schade. Ui! Wo ist denn der Knoten? Ah, ich habe doch ein bisschen. Jawohl! Was für eine Überraschung. Der Schulte hat gewonnen. Ja. Ja, super, du hey. Ja, aber hure viele Punkte. 6000 und 3500 RPs. Wow, das ist. Ja, sag etwas, ja. Ja, paar Mal. Opfer. Mhm. Level 10, hä? Wir gehen wieder ein bisschen back to the roots. Ist der Druck natürlich umso grösser, weil wir es müssen schaffen beim ersten Mal, oder? Mhm. Das letzte Mal ist es ja nicht so gut rausgekommen. Magst du dich noch besinnen? Ah, letztes Mit dem Mal. Ah, Container. gut, das war aber 25 gewesen, glaube ich. Aha, ja gut. Ist natürlich nicht ohne, gell? Ja, gut. So, jetzt hat natürlich keiner ein Auto dabei. Also ich habe wirklich Nehmen wir keins. da Ne? den Hammer. Ich weiss nicht einmal mehr im Fall, wie man Ah, die es steht grad, bestellt. Es ist gerade davor. ja, ist grad dort. Weißt du nicht, wie man bestellt? Nein, ich weiss nicht mehr. Weißt du, ich habe mir das letzte Mal einen pimpert. Ich weiss jetzt weder, wie er heisst. Und wenn ich wüsste, wie er heisst, ich wüsste nicht, wie man den wieder holt. Und Aha. Ja, du musst nicht immer alle wiederholen bei der Versicherung. Nein, noch nie. Meine Garage ist praktisch leer, steht überall irgendwie. Beschlagnahmt, zerstört. Ja gut. Ja, dann. So, jetzt gibt es dann hier Ghetto, hä? Da wohnt doch der Lester, ja? Grüezi miteinander. Oh, hey. Wow! Die sind ja gegen mich. Nein, nein. Die tun nur so. Willst du easy ein Gespräch führen? Und dann? Was ist denn da? Das ist aber. Da Hast du geht's den aber. Wagen schon genommen? Okay. Ja. Ah, man muss einen Wagen nehmen. Ja, ich weiß nicht, wenn wir da noch schnell aufräumen. Ja, das ist. Weil Das ist sonst ist es ein bisschen zu easy dann, ne? Ich denke, das überlasse ich euch mal. Oh. Hure verkehrt. Brauchst du Unterstützung? So, Nein. Das ist ein stabiles Auto zum Glück. Oh, ich habe das Auto bekommen. So, drei. Wo bist du denn, Schulti? Ja. Oh, bist du schon weiter? Ah, du bist schon fertig. Ja, schon fertig. Ja, liebe Zuschauer, wir nehmen hier Friday. natürlich immer überall mit, wo etwas läuft. Ja. Ja, siehst du unsere Qualität. Ja. Vielleicht Das nehmen wir sollten wir das nächste Mal ein bisschen geschlossener bleiben. Ja. Das war ja fun gewesen. Ja. Bei mir war nichts mehr los gewesen. Ja. Mal? Aktualisier. Aha. Yeah. Rechts oben habe ich noch nicht. Küstenflieger, ich auch nicht. Ja, hure Scheiße. Ist das ein Flugrennen, hä? Ja, den so. Küsten, Flieger haben wir nicht. Haben wir noch nicht. Juppie. Schade. Können wir das mal den Giftflieger nehmen? Den Doppeldecker. Schade, kannst du kein Titanrennen machen. Das wäre noch lustig. Titanrennen. Aha, ja, das stimmt. Ja. Aha, ja, stimmt. Oder ein Cargo-Plane-Rennen. Aber wenn du selber eins entwirfst, könntest du auch nicht. Rennen weiss ich nicht. Du musst, glaube ich, so Deathmatch machen. Dann Ja. könnte es gehen. Aber kannst keine Checkpoints machen. Ah, bestätigen, spielen. Bootrennen gibt es auch sehr wenige. He? Ich glaube, das wird auch nicht so gespielt. Ja, ich glaube, wir meiden es. Nein, bisschen gut. Oh. Nein, Helikopter. Oh, Helikopter. Cargo Bob. Cargo Bob. Ja, okay. Okay. I hate helicopters. Ich han Orange. Rot. Hellblau. Ja, das gibt jetzt aber gar nie eine Goldmedaille. Heilige Scheiße. Yeah! So ein Scheißrennen. Go. Ja, das wird ja. Geht sicher etwa 3 Jahre, bis wir 3 Jahre, genau. sind. Hey! Wer ist der Rote? Weg da. Wie lange? 2 Runden, gell? Nein, bitte nicht. Nein, 2 Runden? Nein, Geht wirklich eine Ewigkeit. ja. Gut, Ah, aber ja. nicht nur wegen dem Cargo Bob. Helis sind allgemein ein bisschen lahm irgendwie. Ja, kommt auf den Pilot drauf an. Ja. Schuld, die gang aus dem Bild. Oh, da kommt wieder einer von oben. Oh! Ja. Nein! Nein! Nein, so schade. Alle drei. Scheissdreck, alle drei. Nein. Nein, aber der ich Knot nicht, oder? Oder Ja, schon? aber der brennt dafür. Ja, meine brennt und dann. Wir haben den Nigel-Nagel-Neue. Ja, Nigel Nigel Neue. Nigel, Nigel, Newer. Der Nigel. Was ist denn das? Wo bin ich denn hier? Ah, das ist der Friedhof. Ja. Knötchen. Spannende Sache. Ist das eigentlich ein, verifiziert oder haben die den Scheiß selber gemacht? Haben sie selber gemacht, glaube ich. Die haben auch einen Humor, hä? Wieso meinst du? Ja, so Das sind Scheissrennen sicher die machen. Einzigen, die das mit dem Cargo Bob. Versuchen wir das Auto aufladen. Aha. Ja, machen die, was sie wollen dorthin. Ich muss Gold machen. Ins Ziel kommen darfst du nur mit dem Auto. Und zwar mit einem Polizeiauto. Feuerwehrauto. Schon geil, Polizeiautos aufladen. Mit Polizisten drin. Ich leck, die Runde hört nicht mehr auf. Und sie ist die erste. Ja. Juhu! Die kommen schon wieder von hinten durch. Wie man es kennt. Oh, schnellste Runde. 2,5 Minuten. Und jetzt alles nochmal. Ah, Jetzt kennst du Tricks, Tracks. Persönliche Bestleistung, nicht schlecht. Ja, wenn du geflogen bist. Das haben wir wieder Nacht. Ja, Schulti, du gehst auf Alicante. Ich nehme an, nicht mit dem Cargo Bob. Nein, Gehst EasyJet? EasyJet. EasyJet. Ist schon EasyJet. Von Basel. Basel fliegen wir. Ist aber Hey, jo! Ist nur Handgepäck, nur eine Badhose. Das Zahnbürstchen. Ja, Badhose, Flipflops. Tequila. Ja. Kaufst lieber dort, das ist günstiger. Zigaretten musst du mitnehmen, gell? Ein paar sind dort dann. Ja. Paris. Komm da, ey. Leck, ich fliege aber schon souverän mit dem Cargo Bob. Hä? Da zahlt sich's aus. Ich glaube, das ist dein Heli. Ja. Zeitlupe-Style. Schon spannend. Die Zeitlupe-Heli. Komm, jetzt lad mal ein Auto auf. Nein, ich kann mir's nicht leisten. Wir haben aber auch Loopings gemacht und so. Ja. Sind der ganz selber schuld. Schau, jetzt habe ich dich fast. Hör auf, ey. So. Du hast genug Gold. Yay. Venice Bitch. Nein, jetzt kommt der von hinten, du, ey. Das schießt mich so an. Auf den letzten Meter. Mach! Es wird jetzt so langsam. Ja, schau das an, hey. Gibt's ja nicht. Wahnsinn, ey. Der Underdog. Du bist ein Unterhund. Warte nur, jetzt rolle ich von hinten auf. Wie hat das Scheiß geheißen? Rolle von hinten auf. Ich nehme den von hinten auf. Level 89. Helikopter. Wie hat das Rennen geheißen, du? Küstenfister. Küstenscheiße. Küstenflieger. Was haben die Aber für ich habe die Platzierung? schnellste Runde gesehen. Was ist das für einer, der da jubelt? Den kenne ich gar nicht. Ja. Riesen Sprüche machen, Gell? nachher Schon lange nicht mehr gesehen. Schon gut. Wer ist Zweiter geworden? Schulti. Chris. So. Also, das wär's gewesen. Tschüss. Hippen den Schönen. Tschüssi.